Leute verdammt! Ich hab auf die letzte halbe Sekunde in den Rückspiegel geschaut und gesehen ich kann nicht mehr ausweichen. Leute, ich hab... ich hab denn nichts. Wenn ich einen Stern hab, sagt mir Bescheid. Vielleicht bin ich dann nett. Ich hab einen Stern. Ich hab einen Stern. Ich setze jetzt einen Stern ein. Ich hab einen Stern! Danke! Und Tschüss Leon! Oh, da klappt mein Alter. Oh mein Alter, ich triff dich bei dir immer voll. Was soll die Kacke? Wow, hier ist die los. Ach nein, wirklich. Geh du doch! Danke für den Windschatten. Gut gemacht Leon, jetzt hast du Foxy Windschatten gegeben. Aaaaaah! Aaaaaah! Wow, hat das macht der Blei-Gott. Aaaaaah! Aaaaaah! Ja Foxy, hier hat der Windschatten nicht wirklich was gemützt. Ja, ich würde jetzt dann wieder abgeschossen. Ja, von mir. Kakao, kakao! Danke Enrico, du hast mich grad aus der Banane rausgekickt. Oh, waaaaaah! Ahahaha! Ehhhhh! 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 Pfff, pfff, pfff! Ehhhhh! Dein Person, den Lappen, also! Ehhhhh! Ehhhhh! Ehhhhhh! Ehhhhh! Ist sie da grad mit Sternen runtergefallen? Jaaa! GG, son! Penguin! Jan, wo bist du? Auf dem 6! Ernsthaft siebter und ich bekomme 3 verrührte Pilze! Wow! Boah, Dennis, das war richtig cool! Etwas! Nein, Grüne! Nein! Wow! Alter, mehr Glück als Verstand, dieser Fuchs! Mehr Glück als Verstand, der Fuchs! Geiles Rennen! Geiles Rennen! Wir nehmen ja schon eine Stunde auf! Ja! So, ich frag euch jetzt noch einen Grand Prix oder ein Wettkampf! Ich würd' sagen, Wettkampf und dann Ende! Ne, ist ja sowieso das letzte! Also eins machen wir noch! Ja, dann machen wir einen Wettkampf! Also ich sag, mach mal alle durch! Foxy, was meinst du? Grand Prix! Etienne? Grand Prix! Erik? Team Grand Prix! Grand Prix! Äh, Team nicht mehr! Dennis? Grand Prix! Sind wir schon, äh, überstimmt! Alle! Also Grand Prix nochmal! Jetzt mach ich mal was, was ich gar nicht mache normalerweise, glaub ich! Spielen? Ich fahr mit meinem Mii! Mach ich nie sonst! Miii! Miii! Wie kannst du mit dem Mii fahren? Ich weiß auch! Ich wollte noch was machen, was ich gemacht habe! Das ist mit dem Mii fahren! Iiii! Wie kannst du mit deinem Mii fahren? Das Miiieft! Doch richtig! Aber das Miiieft! Doch richtig! Piste! Rennpiste! Oh ne! Mann, ey! Jetzt singt Enricos hässliche Fresse die ganze Zeit im Rückstuhl! Das verdient! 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 Delfino! Schon wieder! Ach, das ist mir noch nie gefallen! Ja, das hatten wir noch gar nicht! Das hatten wir noch gar nicht! Tee und Foots! Delfino! Delfino! Nicht schon wieder! Jetzt sind wir noch nicht gefallen! DELFINO! Nicht schon wieder ein Streckenwechsel! Ach weh! SoxFoz! Spiegel! Halupp! Und Riffobain! Hat halt mal passiert, wa? JAAAichi! Maxi! Maxi! Manni! Marco Polo lebt richtig YOLO er ist der YOLO Meister ok ich kann das nicht wie er noch nicht zugegeben NEIN der scheiße der ist doch untergefallen leon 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 komm her das macht du neiii scheiße das knifft du wachst du du wachst du wachst du die elende Lappen wow wie bist du den ausgewicht leon komm her ja aber das war ein 3 komm her Leon komm her unglaublich scheiße was drin hat alter Tappen Lappen Alter Lappen in der Kurve Pau und jetzt noch ein Blitz ahaha oh mein Gott jetzt ich hab drei Rute geschossen um ja ja das war der göttlichste Schuss der ganzen verfixten Welt was hast du gemacht Leon hat die Presse Leon was hast du gemacht ich hab ne salto gemacht hab die grüne geworfen und Etienne war vor mir und er ist dann halt ne Kurve gefahren und ich hab den perfekt getroffen oh oh man muss noch dazu sagen ich hatte sogar noch ne Krüge als Schutz Lappen elender ey ich bin der Oberpro der Oberlappen triffts eher Hallöchen bockst du du Mist graue tach wirklich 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 Exact en de ku se cut heult großgeblitzt ja danke Juhu! Zweiter! Da ein Marco! Ja! Sechter! Lapp hin! Yes! Maxi, du bist Letzter! Gar nicht! Schlecht! Oh Maxi, Sieger der Herzen! Ist doch was! Sieger der Ziel! Was? Sieger nicht! Sieger! Sieger der Herzen ist Theon mit seinem exzellenten Slideshot! Sieger der Schwänze? Was? Das ist falsch mit dir, Alter! Das ist zu viel! Geil, ey! Jetzt hat man die Rennpiste, die jetzt nicht kommt, Alter! Ich kann die Schwänze einfach machen! Marco, du Pester! Ja! Ja! Wie auch einfach die ganze Zeit nur meine Strecken drankommen! Du Pester, dann nimmt er dich Rennpiste! Nein! Nein! Hier fahr ich rückwärts! Hier fahr ich rückwärts! Waschloch! Da hast du aber nicht viel Zeit! Nein! Funky ist ein Scheißcharakter! Du bist ein Scheißcharakter! Hihihihi! Erik, du Schniedel! Ich wollte ja jetzt wieder meine übliche Lache machen, über die jeder lachen muss, aber das kann ich grad nicht! Nein! Wow, ich bin einfach eine Mütze durchgefahren! Der ist du! Komm her, du Marco! Ah, mein Driften hat nicht funktioniert! Ja, ja, das sagen sie alle! Tschüss, Leon! Tschüss, Marco! Marco, du brauchst gerade reden mit deinem was? Was? Auch immer du für einen Platzbruch! Der ist der Oster! Scheißstrecke! Foxy, ich bin vor dir, so viel steht fest! Nein! Na toll, ne Wolke! Oh, blaue! Doch, Foxy, bin ich! Ganz sicher! Jetzt schon! Ja, sag ich ja! Falls, warum hab ich nicht gedocht? Marco, du vergisst es, denn deine Meinung zählt nicht! Ja, schon wieder ein Sechster! Ja, schon wieder ein Sechster! Foxy, nichts ist immer noch mehr als deine Meinung zählt! Äh, Rico! Ich war erst in der dritten Runde jetzt angekommen! Achso! Aber ich bin vor Dennis, das ist wichtig! Wir Punkte! Ey, Maxi, der war eben letztens sein Erster, geil! Tja, das nehm ich mein Comeback! Du hast den Peperoni! Maxi, du bist Heldenopfer! Halt die Fresse, Enrico! Maxi, hält's Maul! Also, ich bin jetzt bitte mal rüber, durch die Piste fahren! Maxi, hält's Maul einfach! Halt die Schnauze! Und du hattest mal so ne schöne Antwort parat! Alter, durch die Piste, Mann! Leon, Leon sei still! Leon sei einfach still! Leon sei einfach still! Komm, wieso Markus Strecke dran? Was wollt ihr eigentlich? Halt's Maul! Halt's Maul! Ja? Keine Rämme! Prügeln! Prügeln? Ja, von mir aus gerne! Komm her! Komm her! Wird der Marco mich nicht festhalten, ne? Ich kann nicht ernst bleiben dabei, ey! Das geht einfach nicht! Marco, wenn jetzt wieder deine kommt, alter! Wehe! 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 Du, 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 du! Wehe! War nicht meine! War nicht meine! Falsch! Ey, das kann doch nicht wahr sein! Die Wahrscheinlichkeit! Nein, nein, nein! Das ist... Wir fahren mit drinnen! Mann! Komm hier einmal fahren! Rennpist ist so ne geile Strecke! Miko, fahr! Ja, doch! Ich brauche... Da sind die Funkykons hier! Das ist der Lappen! Tower Defense! Das... Das wolltest du die ganze Zeit machen! Ja, warum alleine dann? Ich mach da nicht mit! Ich hab ein zu fettes Bike dafür! So dabei von euch! Ja, nochmal dabei! Ihr seid nochmal frei sein! Fettes Bike! Und zu fettes Bike! Ja, das auch! Allein, allein! Bin ich allein, allein! Leon, warum so schlecht? Weil es Leon ist! Weil es Leon ist! Weil es Leon ist! Ah, Foxy! Ja, nein, Foxy! Weil es Leon ist! Weil es Leon ist! Warum langt er sich? Nein! Heinricho! Du und Lutte! Boah! Nee, das ist Foxy! Nein! Nein! Nein, Foxy ist die Hure! Der wird mich nicht interessiert, Junge! Hier wird nicht rumgefotzt! Doch! Aber nur mit ihr! Weil du willst es doch! Ja, du willst es doch auch! Ja, natürlich! Deswegen nehm ich mir auch mal Leon! Leider ist der aber so teuer! Ach, wieso! Bei mir berechnet er 3,50 die Stunde nur! Was?! Leon! Warum?! Was? Ach, wirklich! Gibt es nicht auch günstigen Tarifen, Fenner! Ich bin seit Jahren Stammkunde! Ei, Marco hat halt einfach einen größeren Schwanz als du! Ja, gerade deswegen sollte man mehr berechnen! Tut doch mehr weh! Ohi, Junge! Wie wir sind jetzt wiederhenden? Ohi, Junge! Ohi, Junge! Oxi, du Wicke! Leon, ist der letzter oder erster? Der letzter! Da kommt eine blaue! iej! Ich hab noch eine blaue! Ich hab noch eine blaue! Erich, vielen Dank! Noch ne blaue! Zu spät! Krieg Erich ab, vielleicht noch. Nein! Du Opfer! Erich, ich bin dir sehr dankbar, du hast die rote für mich abgefangen. Socklos. Los, jetzt N64, Marius' Rennpiste! Ja, ich will die Rennpiste jetzt fahren. Die kommt sowieso nicht dran, Leute. Eher kommt nochmal Luigi's Piste durch Dennis. Ja, wahrscheinlich. Luigi's Piste! Wird dann halt verprügelt. Auch, damit wird nicht gestoppt, bis diese... Luigi's Piste! Und ich Fiste! Nein, Leon. In der Kiste. Wo ich alles misste. Nein, einfach mal nein. Nein, einfach mal nein. Luigi's Piste. Luigi's Piste. Nein! Er ist doch so ne Schmerzlutzer, Alter! Es kommt Koopa Cup. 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 Die Strecke, die 1.8 Wahrscheinlichkeit hat. Es war... Ich glaube, es ist kein O-er. Ma-a-a-a-a-a. Haha, ha-ah. Es war... K. Es kam immer! Mach! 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 Es ist doch echt, die falsche Rekke zu! Mann! Wichser! Bist ihr eine 62,5% Wahrscheinlichkeit, dass die Rennpiste drankommt, bei vier Auswahlen in Folge? Ne, beim ersten Rennen wurde es nur viermal gewählt! Sonst, dass die Kuba-Kamp-Strecke kommt! Stopp! Verdammt nochmal! Nein, Gott! Haha, Enrico! Ich seh das nicht ein, dass wir damit aufhören! Ohne diese Strecke seh ich nicht ein! Nein, nein, nein! Ich kann es halt nicht einlassen! Zu spät! Direkt nach dem Rennen wird die Aufnahme beendet! Zumindest bei mir! Ja, bei mir! Oh! Leon hat keine Rennen! Oh, Leon zieh ich heute an! Ich glaub, ich zahl Leon heute mal ein bisschen mehr, damit er zu mir kommt! Nein, ich hab's gut gekriegt! Ja, und? Ja, zu schade! Babababababababababababababababababababababababababab! Ne? Ja, das ist krass tab! Geil, ich hab die blaue nicht aufgekommen! Haeha! BAM! Nein! Kack SASB! Einer hat den Pilz, die schafft auf sie Pilze sind halt scheiße Wisst ihr, was noch scheiße ist? Scheiße Ja, was bist du auch im Weg? Fuck you, Bennett Ich zeig dir gleich meinen Weg Okay, einfach kreuze nicht meinen Weg Das schieße ich auch nicht mehr, ganz einfach Blaue Sehr gut Nein, nicht, aber Wow, Jen, wow Das war knapp Das war knapp Ich hab dich mit Absicht nicht getroffen, weil du mein Freund bist Oh, ah ja Total geiles Blut Oh, mein Freund bist Hm Was ist das? Oh, mein Freund Oh, ja So geil Leon, lerne was zu kaufen Vielen Dank für den Blitz Leon, äh Blueshell Leon, fett doch einmal hinten, Alter Ja, ist jetzt gut, Alter Immer wieder gerne im Krieg Das war meine Rache Das war meine Rache Das war meine Rache Das war meine Rache Ja, das ist gut Das Boot aber noch nicht zerstört Ja, die blaue Jawoll Ja, das ist gut Nein Oh, ja Das ist so geil Oh, ja, schlägt Warum krieg ich immer die blauen ab? Jörn, schlägt dich Nein Ah Ah Du kleiner Winxer Maxi Jaja Ah Ah Mann Wie kannst du schon ein verschiebtes Glück haben? Ah Ah Oh mein Gott Ich schlägt dich zu Tode Ja Ja, Frau Maxi Ja Und Nein Einfunk Mann hat Drecksau Und vor Dennis Der war heute so schlecht Und wir werden ihn Immerhin tut mir Ich hab zwar zweimal gewonnen, Enrico Mit einem einem Team Was? Was ist denn? Ja Oh Wie sp Seeing 9 Zeit 4 Zeit 1